No. Glückwunsch, neuer Shiekah-Schatz im dichtendes Dickicht freigeschalten. Ach so. Heimat der Hupfdohlen. Oh, hey. Schluss mit den Dummheiten. Lass dich nicht zu früh, oder? Hä, jetzt hab ich nur mal das Gleiche gestartet, oder? Hallo? Kann man da irgendwie zurück zur Karte? Nein. Ey, jetzt muss ich es neu machen, oder was? Ach, das gibt's ja net, hey. So. Der Scheiß doch, hey. Ach, bis do hin muss ich. Können wir jetzt wieder zurück? Oh, hey. Braucht man einfach viel zu lang. Jetzt. Darum. Deswegen, das is ein bissel nervig. Das mit den Dingen is ein bissel nervig. Das ist viel besser als im Kino. Dreh den Stein um. Vielleicht findest du versteckte Käfer, die gerettet werden wollen. Du bist ein netter Kerl, oder? Oi. Gibt's doch net, hey. Yeah. Ui. Aha. Haben wir wenigstens die Münzen noch gefunden. Na, Scheiß. Mei, wieso tut er das nicht einfach, wenn man gedrückt halt, ha? Oh, hey. Zefix nochmal, ey. Einfach weiter. Oh. Ho. Ho im Gesicht. Yeah. Yeah. Yeah, die Masse tobt. Yeah. Ja, loss ma's das da. Scheiße. Wir haben immer über 200, ey. Ach du Kacke. Der Rayman, der ist so ein kranker Typ. Wenigstens mal ein Smiley da. Yeah. So. Was? Was gibt's denn da schon wieder ummert? Aha. Jetzt erstmal die normale Sachen durchspielen da. Erst mal das wichtige Zeug. Ba, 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 ba. Hey, das ist, glaub ich, das erste Mal, dass kein so Hut da ist. Super. Da unten sind Münzen. So, jetzt aber. Ach, ist das ein Scheißlevel. Oh, jedes Mal, wenn ich da drin bin. Ja. Da haben irgendwie so viele Münzen, ich weiß auch nicht warum. Ja, super. Was? Ha, was? Das ist ein anderer Weg? Ach du Kacke. Was? Warum laufst denn so blöd? Ja, wir haben doch wieder ein extra Ding und den ersten haben wir übersehen. Was hab ich mir schon gedacht. Okay, das so ein Büschel ist das. Yeah, so. Ah, das is so komisch. Und wieder Herz. Ah, ganz gern mag ich sowas. Ah. Wieso springt er dann von der Wind ab, weißt? Ich versteh das halt net. Ah, hey. Oh. Bam, jetzt, ey. Oh, das war jetzt wirklich a Kacklevel, ey. Oh, ey. Er freit sich wieder. Ja, ja, ja. Is so pervers irgendwie. Der, wo die ganzen Sachen anschaut, was er sammelt oder so. Keine Ahnung. Jetzt is die schon wieder bei die Dinger drin. Ja. Bam. Ja, und tschüss.